Schnarchen raubt nicht nur dir, sondern auch deinen Liebsten den letzten Nerv. Und dass das Schnarchen zu anhaltenden Frustrationen in eurer Beziehung führen kann, belastet dich sehr. Du kennst die üblichen Ratschläge und hast sie schon alle ausprobiert. Aber nichts hilft. Daher zeige ich dir in diesem Video eine bestimmte Methode, die ich auch meinen Patienten vorstelle, mit der sie die wahren Ursachen ihres Schnarchens erkennen und dann beseitigen können. Dein Problem ist weit verbreitet. Schließlich schnarchen 44% der Männer und 28% der Frauen zwischen 30 und 60 Jahren. Und auch wenn das einfache Schnarchen nervig, aber in der Regel harmlos ist, stören laute Schnarchgeräusche nicht nur das Umfeld, sondern auch deinen eigenen Schlaf und haben eine größere Schläfrigkeit am nächsten Tag zur Folge. Das sagt eine japanisch-amerikanische Studie. Wenn es im Schlaf zu Atempausen kommt, könnte es sogar gefährlich werden. Dann solltest du einen Arzt aufsuchen, um krankhafte Ursachen auszuschließen. Ich bin Barbara, Heilpraktikerin für Psychotherapie und arbeite seit mehr als 10 Jahren mit einer Physiotherapeutin zusammen. Und weil das Schnarchen sowohl körperlich als auch eine stressige Angelegenheit ist, behandeln wir beides. Mit Stress ist nicht zu viel Arbeit oder zu viel Zeit gemeint, sondern Frust, Peinlichkeit, Sorgen, Ängste, Ärger und alle negativen Gedanken. Um diesen Zusammenhang geht es übrigens auch in meinem E-Book Stress, Warnsignale des Körpers erkennen, das du dir kostenlos herunterladen kannst. Den Link findest du unter diesem Video. Bei negativen Gedanken und Gefühlen, die wir bewusst oder unbewusst fühlen, denkt unser Gehirn, wir sind in Lebensgefahr und schaltet instinktiv den Körper in den Überlebensmodus. Die Energie wird dafür von den inneren Organen, die jetzt in einer Art Energiesparmodus arbeiten, in die Arme und Beine und Rücken geleitet, um zu kämpfen oder zu fliehen. Diese Methode zur Stressbewältigung hat sich seit der Steinzeit bewährt und wird automatisch angewendet. Wir könnten jetzt also kämpfen. Aber gegen wen? Und fliehen ist irgendwie auch keine Lösung. Also können wir das Problem nicht lösen, bauen die Energie nicht ab und stehen immer noch unter Spannung und der Körper bleibt im Ungleichgewicht. Um da wieder rauszukommen, warnt uns unser Körper, indem wir schnarchen. Wahrscheinlich denkst du jetzt, dass du den ganzen Stress ja nur hast, weil du schnarchst. Aber nein, umgekehrt. Du schnarchst, weil du den ganzen Stress hast. Jacques Martel hat in seiner Forschung herausgefunden, dass sich bestimmte körperliche Beschwerden und bestimmte Gemüts- und Verhaltensweisen gegenseitig bedingen. Diesen Ansatz versteht Martel als Ergänzung zu jeder ärztlichen und ganzheitlichen Behandlung. Das Schnarchen ist demnach die Antwort auf bestimmte negative Gedanken und Gefühle, die sich meistens auf unbewusste Programme aus der Kindheit beziehen und die wir nicht mögen und ablehnen. Das Tolle ist, dass du dein Verhalten nicht ändern musst, sondern dass dein Stress aufgelöst ist, wenn du die Gefühle und Gedanken erkennst und akzeptierst. Klingt spooky, oder? Damit es dir leichter fällt, diese negativen Gedanken und Gefühle wahrzunehmen, werde ich dir im Folgenden das typische Verhalten vorstellen, welches Menschen, die schnarchen, zeigen. Dabei beziehe ich mich auch auf Martels Buch Mein Körperbarometer der Seele. Höre dir den folgenden Part mehrmals an, damit ich dein Unbewusstes bei der Spurensuche unterstützen kann. Und wenn du anschließend noch Fragen dazu hast, dann trage dich ein für einen kostenfreien Beratungstermin. Den Link dazu zu meinem Kalender findest du auch unter diesem Video. Aber jetzt stelle ich dir erst einmal die typischen Gemüts- und Verhaltensweisen vor, die dein Gehirn in Stress versetzen und dich schnarchen lassen. Dabei verwende ich die Ich-Form. Schnarchen kann mehr sein als nur ein lästiges Geräusch,
während des Schlafens. Es kann auch auf tiefer liegende seelische Ursachen hinweisen. Deshalb darf ich mir die folgenden Fragen stellen. Ist es mir peinlich, dass ich schnarche und es nicht in den Griff bekomme? Habe ich das Gefühl, nicht genügend rücksichtsvoll zu sein? Oder will ich den Abstand zwischen mir und meiner Lebenspartnerin, die neben mir schläft, verringern, körperlich oder emotional? Gibt es vielleicht Unausgesprochenes, das ich tagsüber nicht aussprechen mag und jetzt in der Nacht alles sagen will? Oder neige ich zum Schnarchen, weil ich mich mit meinen Wünschen nicht wahrgenommen fühle? Erhält mein Unbewusstes deshalb nachts die Aufmerksamkeit, die es tagsüber vermisst? Fühle ich mich in meiner Partnerschaft oder in meinen persönlichen Umständen gefangen? Was macht mir das Atmen schwer und verfolgt mich sogar nachts? Sind mir meine überhöhten Ideen, Einstellungen, materiellen Güter so wichtig, dass ich sie festhalten muss und nicht loslassen kann? Fällt es mir schwer, eine bestimmte Beziehung oder Situation zu beenden, versteife ich mich darauf, sie aufrechtzuerhalten, auch wenn ich weiß, dass sie mir nicht gut tut? Fühle ich mich müde und ausgelaugt? Sehe ich deshalb keine Möglichkeit, mich weiterzuentwickeln und habe das Gefühl, in meiner Freiheit eingeschränkt zu sein? Über was ärgere ich mich und was hat das mit mir zu tun? Was kann ich tun? Ich akzeptiere, dass nichts so wichtig ist, dass ich daran festhalten muss. Ich akzeptiere, dass ich loslassen darf, um Platz für Neues zu schaffen. Ich akzeptiere, dass alles so ist, wie es ist und dass es gut so ist. Ich akzeptiere, dass ich bin, wie ich bin und dass ich mich bedingungslos lieben darf. Ich akzeptiere, dass ich sonst Stress habe und meine Probleme nicht lösen kann. Wenn ich mich akzeptieren kann, darf ich darauf vertrauen, dass mir immer das Richtige einfällt, um mein Problem zu lösen. Ich darf darauf vertrauen, dass ich mich instinktiv weiterentwickeln und ständig neu an die Situation anpassen kann. Ich akzeptiere, dass ich mich deutlich und frei von allen Andeutungen und Zweideutigkeiten mitteilen darf. Ich bin offen für Veränderungen und für Neues. Das sind Erfahrungen, die meine Patienten gemacht haben. Sie waren zu Beginn erstaunt und auch ungläubig, dass sozusagen ihre unglückliche Seele das Schnarchen verursacht haben sollte. Aber je mehr sie in das Gehörte reinspürten, desto deutlicher wurde ihnen, dass sie tatsächlich so sind, wie sie sind und dass es weise wäre, wenn sie sich so akzeptieren und lieben würden. Manchmal wundern sie sich darüber, dass nicht nur das Schnarchen verschwindet, sondern dass sich auch ihr Lebensgefühl verbessert. Dein Unbewusstes weiß instinktiv, wie es das Gehörte integrieren kann. Aber dein Verstand benötigt möglicherweise etwas mehr Informationen über die Ursache von Stress und Verspannungen und Warnsignalen des Körpers. In meinem Video Die wahren Ursachen von chronischen Verspannungen kannst du für deinen Verstand das nötige Wissen finden.